Wagner Figuredo de Lima, ein Mann mit einem Herzen aus Gold, lebte in Brasilien. Sein bester Freund war Serrano, ein treuer Hengst, der ihm auf Schritt und Tritt folgte. Die beiden waren unzertrennlich, wie Brüder, die Seelenverwandte. Doch das Schicksal schlug unerbittlich zu, und Wagner wurde Opfer eines tragischen Unfalls. Die Nachricht von Wagners Tod verbreitete sich wie ein Lauffeuer. Trauer und Unglaube lagen schwer in der Luft. Doch ein Lichtblick blieb. Serrano. Wagners Bruder, Wando, war davon überzeugt, dass Serrano, der beste Freund seines Bruders, bei der Abschiedszeremonie dabei sein musste. Ich hätte nie gedacht, dass er das tun würde, sagte Wando später. Aber es war, als ob das Pferd wusste, warum es hier war. Er verhielt sich, wie Menschen es tun, wenn sie zu einer Beerdigung kommen. Serranos Verhalten berührte alle, die sich versammelt hatten, um Abschied von Wagner zu nehmen. Wando sah in den Augen des Tieres das tiefe Mitgefühl und die Trauer über den Verlust seines Freundes. Ich konnte sehen, dass Serrano verstand, was passiert war. Er wollte seinen Herrn auf seiner letzten Reise begleiten, beschrieb Wando. Sofort drehte das Pferd mehrmals um den Sarg, beschnupperte ihn und stieß dann einen lauten, herzzerreißenden Schrei aus. Ich konnte sehen, wie sehr er am Boden zerstört war. Alle Menschen um mich herum waren gerührt, ich selbst weinte bitterlich. In einem Moment, der alle Anwesenden tief bewegte, lehnte sich Serrano über den Sarg und drückte seinen Kopf dagegen, so, wie Menschen in diesem Moment der letzten Verabschiedung. Als die Prozession zum Friedhof ging, schlug Serrano mit seinen Hufen auf den Boden, Tränen in den Augen. Wando nahm Serrano mit und gab ihm ein neues Zuhause. Serrano war dem Bruder am nächsten, sagte er, ich werde für ihn sorgen, das ist meine Pflicht. Wando versprach, Serrano ein glückliches und sorgenfreies Leben zu ermöglichen. Er wusste, dass das Pferd die tiefe Liebe zu seinem Freund Wagner in seinem Herzen trug und dass nur er, Wagners Bruder, in der Lage war, diese besondere Verbindung zu ehren.